Salü mitenànder. Isch bi Kanti im Elsass, ihr kennet em üs de Télé. De Christian Hahn antwortet unsere freche Fragen het Zobe. Aber zuerst reden wir von einem Phänomen, wo das ganze Jahr passiert: Tierli, wo aufgegeben sind. Doch manche finden wieder ein neues Haus nach einem Aufenthalt in der SPA, wo sich darum kümmert. Das ist die Geschichte, die wir euch jetzt erzählen. Stefanie Herbrecht erlebt ihre ersten Momente mit dem Mozart. Obwohl sie schon einen Hund und einen Hase hat, hat sie sich nie mehr ohne Katze vorgestellt. Den Mozart hat sie vor ein paar Wochen adoptiert. Vorher haben wir eine Katze gehabt, die Tigo geheißen hat, die 15 Jahre alt war. Und den letzten Monat haben wir einen Stub verloren beim Viehdoktor. Nur wie mein Mann gesagt hat, wenn du ein bisschen Zeit hast, geh doch in die SPA und guck ein bisschen, was er für Katzen hat. Und am Freitag mit ist er dann noch gegangen. Und dann, als ich ihn bekommen habe, was ist er da gewesen. Der Mozart hat Glück, denn viele andere warten auf eine Annahme. In der SPA von Straßburg, wo er gesehen ist, ist das Problem im Sommer nicht nur, dass mehr Tiere aufgegeben werden, aber es gibt auch weniger Leute, die sie adoptieren. Im Juli, wir haben nicht so viel Adoption. Die Straßburg gehen in Ferien im Juli. Aber im August geht es schon wieder besser. Wir haben nicht so viel Adoption, so ist es mehr Problem, weil wir haben nicht so viel Platz. Zurzeit warten 150 Katzen, 70 Hunde und 20 Hasen auf ein neues Haus. Um sich um alle zu kümmern, helfen Freiwillige wie die Cathy Giffer. Hé, Tigerle, qu'est-ce que tu fais? Viens, regarde. Cathy kommt jeden Dienstag, Freitag und sogar Sonntagmorgen. Doch manchmal ist sie an schwierige Sachen konfrontiert. Es gibt Hunde, die so misshandelt gesehen sind, dass sie sehr aggressiv reagieren. Es ist also schwer, für sie zu adoptieren. Viens, ma Jade, Jade, Jade. Viens, viens, ma chérie, viens. Hop là. Sie haben nicht viele Benevole, wie sie uns kennen morgen. Weil es so ist. Und sogar wenn sie mal, Jade, sogar wenn sie mal adoptiert wird, der Adoptant muss ein paar Mal kommen, für sich adaptieren am Hund und es am Adoptant und so wie ich oder eben wie es kennt, wie es uns kann machen, muss mitgehen, sonst geht's nicht. Manche Besitzer sind sich das Behalten von Viechern nicht bewusst. Das leitet an Situationen, wo das Tier gerade wieder in die SPA zurückkommt. Das ist echt. Er ist am Nord in Tierheim gekommen. Die Leute sind am Nord gekommen. Wir wollen es nicht mehr. Wir haben am 16. August genommen. Und er hat meine Tochter gebissen. Und ich will es nicht mehr. Sie nehmen oder nicht am Nord. Wir haben es genommen. Leute denken nicht dran, wenn ich will einen Hund, ich muss denken, habe ich Zeit, ich arbeite, ich bin in einer Wohnung, wie kann ich spazieren, ob ich wollte. Man denkt nicht gut, bevor ein Hund adoptiert. Die Zeit, die Tiere in der SPA verbringen, ist also ganz unterschiedlich. Manche werden im Tag, wo sie kommen, adoptiert, für andere ist das Tierheim süß fürs ganze Leben. Die Leidenschaft von der Kathi ist so, dass sie auch daheim ein paar Tiere hat. Die Luna zum Beispiel hat sie nicht kennen in der SPA lassen. Die Luna habe ich adoptiert an der SPA, weil sie ist mit 8 Monaten reingekommen und sie hat keinen schöneren Anfang in seinem Leben gehabt. Sie hat ein Mädchen gehabt, wie sie alles geschlafen hat. Und so ist sie in die SPA gekommen und dann habe ich sie gesehen in seinem kleinen Kervele. Jetzt ist sie schon wohl 2 Jahre da. Wie die Kathi arbeiten 50 Freiwillige in der SPA von Straßburg und adoptieren ab und zu. Aber das langt von weitem nicht, um allen ein Haus zu finden. Und jetzt kommt Christian Hahn im Frach oder Fresh. Es geht los. Christian Hahn, ich bin Producteur d'Elegante Télévision. Ich bin auch im Theater Forch Metteur en scène und Autor momentan. Ich spiele weniger und bin obendrin noch Präsident vom Elsässischen Kulturrat. Ah, voilà. Bisch dü eher der Frach oder Fresch? Fresch. Din Lieblingssprichwort? Der Albert Schweitzer hat mal von der Elsässer gesagt: „Wir sind ein Volk von Zwergen.“ Bisch dü e Zwerchel? Leider. Wie fluchsch? Oh, sehr einfach. Verdammt noch einmal, geh schiessen du da Segel ist mein Lieblings. Oder im Auto sag ich auch, ob du Arsch fahr. Velo oder Auto? Auto. Rechts oder links? Politisch eher links. Mit oder ohne? Mit oder ohne was? Oben ohne oder unten mit oder unten ohne und oben mit? Ich weiß nicht. Im Allgemeinen lieber mit, wenn ich schon. Was hast du am liebsten im Elsass? Das ist eine schwere Frage. Ich habe am liebsten im Elsass, wenn es fresch ist. Was geht dir total auf die Nerven? Wenn es Elsass nicht fresch ist. Was willst du uns noch sagen? Mach es so widerst. Das wär's für heute. Jetzt kommen die Nachrichten. A schene Obe an alle und bis morgen.